Hallo und herzlich willkommen auf startdrumming.de. Heute geht es weiter mit einem weiteren Groove-Tutorial, diesmal auf Abonnentenwunsch. Und heute kümmern wir uns um den Song After Dark von Tito und Tarantula. Und der ist ja in dem Kultfilm From Dusk Till Dawn verwendet worden, ein Quentin Tarantino-Film. Wer in meinem Alter ist, wird den kennen. Ich habe da mal den Clip aus dem Film verlinkt und natürlich auch das Original, das ich hier zur Grundlage gelegt habe. Da habe ich eine Live-Version genommen und nicht das offizielle Video oder die Version aus dem Film, denn die Live-Version wird heute noch von dieser Band, die es immer noch gibt, so gespielt. Und da sieht man auch in dem verlinkten Video, wie das genau gespielt wird. Da kann man Rückschlüsse ziehen. Das würde ich immer empfehlen. Such einfach auch nochmal eine Live-Version heraus und schau dir an, wie der Schlagzeuger das wirklich live umsetzt. Und dann bekommt man ein gutes Bild davon, was man da machen kann. Denn im Original ist das hauptsächlich Toms und Shaker und dann später ein Schellenring, der da gespielt wird, und relativ wenig Schlagzeug bis aufs Gitarrensolo. Da haben wir einen normalen Groove. Deswegen habe ich jetzt hier die Live-Version als Basis genommen. Das kann man auch zum Original so dazu spielen. Vom Grundrhythmus her ist das ein bisschen so ein Bolero-Rumba. Da habe ich schon mal eine Lesson dazu gemacht. Das könnte man auch dazu spielen. Das habe ich dir auch unten verlinkt. Schauen wir uns jetzt aber zunächst mal den Basis-Groove an. Wie gesagt, im Original, also in der offiziellen Version, hat man da einen Achtel-Shaker-Sound. Den könnte man natürlich auch nehmen, aber in der Live-Version spielt der Schlagzeuger dann das Reitbecken in Achtelnoten. Ich schalte mal die Rundumsicht ein. 1 und 2 und 3 und 4 und. Und dann geht man her und spielt auf 2 und 4 die Toms. Bei 2 das Tom 1 als Doppelschlag. 1 und 2 und 3 und 4 und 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 1. Dazu kommt natürlich noch Bassdrum auf 1 und 3 und die Hi-Hat kann man antreten auf 2 und 4. Das wäre dann komplett das hier. 1 und 2 und 3 und 4 und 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 anhören. Das wäre dann der Basis-Groove. Das muss man alles in sehr gedämpft und dezent spielen. Am Akustikset kann man da durchaus auch mal einen Paukenschlägel dazu nehmen. Das wäre eine Möglichkeit. Ich würde da nicht unbedingt einen ganz weichen nehmen, sondern einen mittelharten oder sogar einen Hartfilz. Da lässt sich besser auf den Tom spielen, aber sollte ein bisschen weicher sein wie normale Stücke. Dann muss man natürlich noch ein zweites Paar Stücke bereitlegen, wenn man im Gitarrensolo, da kommen wir gleich dazu, wechselt und ganz normal mit Stücken spielt. Es gibt auch Kombi-Sticks, zum Beispiel von Vic Firth und anderen Herstellern. Da hat man hinten einen Filzbubbel aus Hartfilz dran und vorne einen ganz normalen Holzkopf oder auch Nylon. Da gibt es auch alles Mögliche. Einfach mal beim Händler seines Vertrauens nachfragen. Da findet man auch solche Sachen. Dann kann man da leicht hin und her wechseln. Und das wäre für diesen Song wirklich ideal. Dieser Song lebt eigentlich von dem Feel, das man da erzeugt. Die Grooves an für sich sind jetzt nicht so schwer. Es gibt dann auch immer wieder Varianten, zum Beispiel bei der Variante, die ich dir als nächstes zeige. Da haben wir dann im Prinzip noch einen kleinen Wirbel auf 4 und drin. Das sind Doppelschläge. Und dann nehmen wir mal die Seite hinzu. Ganz langsam. 1 und 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4 und 1. 2 und 3 und 4 und die 1 und 2 und 3 und
das war jetzt wieder die Kurzversion zur aktuellen Lesson of the Week, zu dem Song After Dark von Tito und Tarantula. Hier habe ich dir den Basisgroove gezeigt und noch eine Variante auf dem Reitbecken. In der Full-Version zeige ich dir den Groove aus dem Gitarrensolo und noch eine weitere Groove-Variante sowie ein Fill-In. Das findest du, wie gesagt, in der Abo-Version. Da kannst du dich jetzt hier oben im i, da ist ein Link gelegt, anmelden. Das würde mich sehr freuen. Jetzt wünsche ich dir aber viel Spaß mit dieser Lesson. Nächste Woche geht es mit einer anderen Lesson weiter. Bis dahin viel Spaß und nicht vergessen, start drumming!